Du gehst jetzt da weg, du. Alter, ich kann's nicht zurückgeben! Weg, weg. Ah! Hä? Jesus hat Kotzi als, wie heißt's? Gabe Gottes. Nein, hat Kotzi als Brot. Deo benutzt. Weil es heißt nämlich in der Bibel, Jesus brach das Brot und verteilte es unter den Armen. Ja. Was Das denn? ist richtig geil, Alter. Wo ist das? Von meinem Kollegen. Alter. Ist das Sandro? Nein. Ist der Mark. Okay. Und wir wieder mit Wie das schon wieder? reden. Hä? Jesus brach das Brot und verteilte es unter den Armen. Was, er hätt Kotzi als Deo benutzt? Jo, weißt du, Jesus brach, also er hat es in zwei teilt. Also original ist der Satz eigentlich gemeint, er hat es in zwei teilt und hat es der arme Menschen verteilt. Aber du kannst auch sagen, Jesus hat das Brot erbrochen und hat es dann unter seinen Arm verrieben. Aber wenn man überlegt, ist Jesus schon hure assi. Dann macht der Arm einfach ihr Brot kaputt. Die können sicher Geil, irgendwie sie anderes er Brot- verbricht es einfach. Weißt du, wie lange die gebraucht haben, um das zu backen? Mindestens eine Stunde im Ofen. Ja, eben. Kann ich noch mal schnell etwas fragen? Ja. Was machen die eigentlich alle immer in meiner Kiste? Hey, ich hab keine Ahnung, ich frag mich nicht, das hat irgendeine so eine Anziehungskraft. Irgendwie immer wenn jemand reinkommt, muss er Deine Kiste ist ein Magnetfeld, Junge. Deine Kiste, warte Maxi, deine Kiste ist ein Magnetfeld. Vielleicht, wenn ich alles easy rausnehme, hört's auf. Also komm, ich probier's mal. Vielleicht, wenn ich alles. Nein, das ist mies und Gold. Ja, dann komme ich aber immer wieder dann. Schau, es funktioniert! Halleluja! Was soll... Humbala, humbala! Wir machen mal die Wand. Du hättest Wir gar machen- keine Kiste drin. Hey, du. Oh, es funktioniert, ich kann wieder weg. Hey, Miles. Ey, wie machen wir die Wand? Miles. Okay, hör Warte, auf. was hab ich genommen? Warte, Miles. das Koppel, da. Wie machen wir die Einfach Wand? mein Machen wir ganzes sie hier so? Cobblestone. Das Lager, ah ja genau, komm. So. Ah, aha, so. Boah, meine Maus hat immer so ein komisches Stückchen Dreck. Unten drunter, dann wackelt sie so hässlich über dem Tisch. Und ist nicht schön eben. Warte, kannst du mir noch ein bisschen Koppel geben, Maxi? Nein, es ist kein Aber Cobblestone, ja, du geil. weißt, wo es ist. Oh, warte, Okay. ich habe gerade eine geile Idee gehabt, wie wir es können machen. Und zwar hier dazwischen, von dem bis zu dem, Zäune und dann durch Shift die Kiste da dran setzen. Das sieht, glaub ich, cool aus. Ja? Am suchen. Wie meinst du das mit Zäunen? Warte, also. Soll ich das mal abreißen? Einfach die in der Mitte, dort Eckpfeiler kannst du lassen. Ich benutze um die Crafting Table, gell, Maxi? Ja, gut. Am Schluss schaust du trotzdem schnell in die Truhe. Keine Ahnung Ja. wieso, aber das machst du automatisch. Du schaust einfach schnell in die Truhe rein. Ja. Du, dafür kenne ich meinen schon wow. so gut und so lang. Du lebst erst seit etwa 14 Jahren. Geil, was soll. Ja. Ich bin ja nicht schon 15. Ja, aber seit 14 Geil. Jahren lebst du erst. Ja, Vorher- davor bist du ein Zombie gewesen. Alter, weißt du, es gibt so unnötige Wets, die gar nicht lustig sind. Zum Beispiel, wie alt bist du? Keine Ahnung, 15. Wie oft hast du schon Geburtstag gehabt? Jo, 15 Mal. Nein, der Geburtstag ist nur einmal im Leben. Und zwar dann, wenn du geboren bist. Das stimmt nicht! Das stimmt nicht! Der Geburtstag hängt vom Datum ab, nicht vom Jahrgang. Du bist einfach geboren worden, aber Geburtstag, der Tag, es geht um den Tag, nicht um den Jahrgang. Der, keine Ahnung, der, der den Witz erfunden hat, der ist geistig halt grenzdebil. Oder keine Ahnung was. Down Syndrom. Worum hätt's im Also, ich Zombies! Ah, da. Es Ah, ist la, morgen. la, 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 Sind Ja, wir ich da- weiß, aber wir sind in einem dunklen Wald. Oh Gott! Chillen mal. Laufen. Muss ich auch wieder retten. Du, wieso brennt da alles? Eins in Action. Wo sind ihr? Sagt die Koordinaten. Kommt, kommt. Nein, die Zombies sind schon weg. Woher kommen die? Die sind auf einmal vor meiner Haustür gestanden. Was will ich? Rosenbüsch. la. Gott verdammt, nein, wo ist da überall dunkel? Are you ready? Nein. Ich brauche noch mehr Blumen, ich will Rosenbüsch. Hat aber von euch Rosenbüsch, die ihr nicht braucht? Du Hurensohn! Ja, ich hab da. Hä, Ruf, ich hab dich mit dem Schwert geschlagen. Jetzt schon. Gino, Ja? Ich habe, glaube ich. Ah, cool, darf ich? Nein, ich weiß ja. Yay. Nein, du hast keine, ich schau gerade in deine Truhe Also, es rein. Essen backt nicht mehr. Keine normale Rose, einfach Rosenbüsch. Weißt du was, ich sammle schnell ein paar. Ich kenne mich voll gut mit Kräutern aus. Der gesündeste Pilz, den man kann sammeln, ist der Knollenblätterpilz. Ja. Der grüne Knollenblätterpilz, der ist extrem gesund. Nein, man kann nur einmal essen. Man kann einmal essen und dann ist fertig. Dann What the musst fuck, Markus? Was? Alter. Lol. Wie iTunes hat einfach mal gesagt, so, spiel jetzt die lauteste Musik, die du hast. Ja! Ja, einfach so. Was? Nein, aber Knollblätterpilz kann man einfach nur einmal essen. Weil er ist so selten, aber hey, der ist gesund. Geil. Er ist so gesund, wenn du einmal gegessen hast, dann musst du den Rest von deinem Leben nicht mehr essen. Vor allem, wenn es dann auch so Jetzt kurz fängt er geht. bitte an zu lecken. Eben. Was, der Server? Ja. Also bei mir läuft er perfekt. Also dann liegt es wahrscheinlich an deinem Internet. Nein. Doch. Warte, Max, Internet ist perfekt, Glasfaser. ich hab aus Versehen die Haus verschönert, Maxi. Was hast du wieder angezündet, Miles? Hä? Alles. Alles, was aus Holz ist. Miles. Ja? Oh, sorry. Das war so ein Reflex. Okay. Hey, fang! Fang doch! Wo hat's Rosenbüsch? Ich will Rosenbüsch. Miles, Was haben wir Miles, noch? Miles, Miles, Was, Miles. was? Oh, war mal schnell, war mal Was schnell. hast du eingenommen, Alter? Hast du wieder von dem Ist gehabt? Dem Ist! Vermilzt. Ah ja, jetzt merke ich auch, dass es wieder ein bisschen leckt. Hä? Du hast Hä? wieder Pilz! Hey, Schöfle! Ey. Ah. Ah. Wie macht man schon wieder zu? Ich bin zu dumm dafür. Zu und der hat jetzt ein neues Crafting-Rezept. In der Mitte zwei Sticks und außen nur einfach Wooden Planks. Ja, habe ich auch vorher gerade. Ich habe jetzt irgend. Warte, ich habe 26 Sticks überflüssig. Ah nein, ein Stack und 26 Sticks, sorry. Ah. Ja. Ich hab schon gedacht. Das ist so eine scheiß Crafting-Rezept. Ja, du hast gedacht, Gino. Cool. Ich bin stolz auf dich. Ja, ich weiß. Ja, das ist wieder so eine alte Witz, wo eigentlich. Wenn man mit der redet, muss man das praktisch durchgehend machen. Ja, ich will auch so innovative Kommentare bringen. Yay, Rosenbüsch! Aua! Knöchelbruch. Das ist jetzt ein richtig geiler Texturfail. Ah! Was? Bug! Ich habe einen Bug rausgefunden. Cool. Wenn du Rosenbusch unten kaputt machst, der untere Teil vom Rosenbusch, Ah, dann bitte obere dort. dann wird der obere Teil zu einer, wie heißt die Pflanze? Irgendwie halt. Hä, jetzt eine neue Pflanze, irgendwie halt. Wie würde das wohl im Englischen tun? Irgendwie halt. Somehow hold. Neue Pflanzen im Englischen. Somehow halt. Genau, das da. Wie heißt sie? Habe sie gerade geflogen? Was? Du hast sie gerade geflogen. Pfingstrose? Okay, Pfingstrose habe ich auch noch nie gehört. Wieso Pfingstrose? Keine Ahnung, wahrscheinlich kommt sie noch am Pfingsten. Das ist nicht Pfingsten. Ja, ich weiß, aber sie Ah, wächst aber es ist trotzdem. ein Bug. Es ist ein Bug, stimmt. Ah ja, genau. Schon wieder, mein iTunes ist einfach für eine Millisekunde die lauteste Musik, was geht, abgespielt. Und zufällig läuft die Musik auch, läuft genau das gleiche Lied auf meiner Playlist. Miles, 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 Ja, Miles. was ist? Miles. Komm mal, komm mal. Komm mal, Was? Was? Hast du Essen? Komm mal! Oreos. Komm jetzt mal! Nein. Ich bin beschäftigt. Ei! Komm mal, komm mal weg, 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 komm mal weg. Nein, du, komm weg. Ich bin ja weggegangen! Nein, nein, weiter, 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 Wie weiter, weit? weiter, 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 weiter. Geht nicht. Das ist ein Baum. Bau dich durch! Miles, Miles, Was ist? Miles, Hast du Eins, wieder guck mal. dreckige Gedanken, Maxi? Miles, Miles, Ja? Miles. Nicht da. Komm, komm, Ah. komm, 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 ja. Ja. Nicht du, da hinten! Du sollst wegkommen. Da. Hey, was ist in deiner Kiste, Maxi? Oh, cool. Einfach ist alles Scheißdreck. Du gehst jetzt da weg, du! Alter, ich kann so nicht zurückgehen! Weg, weg. Ah! Was soll das, Alter? Was macht Jetzt hab ich schon reingesammelt wegen dir, du Genius! Ja! Komm, Miles, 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 komm, Miles, Kuchen, wie Kuchen. Das sieht cool aus, Miles. Ja, Kuchen. Miles, Cool aus. Miles. Weißt du, was das ist? Was? Psch, psch, Ah! Sag's nicht. Los. Alter, hast du wieder Diamanten cheatet? Nein, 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 Miles, kommt offen. Nein, komm. Da. Hä? Du bist schon noch mega, Junge. Ja, da komm. Nein. Warum gehst du im Gold Nuggets? Hat der Das Grund, wo der Miles nicht Zeit. Hä? Hat der Grund, wo der Miles jetzt nicht Zeit. Wieso? Ja, er bekommt nur dafür etwas. Ah, okay. Ja. Miles, Miles, Miles. Moment. Du findest es erregend, in Minecraft. Halt deine Maul! Maximilian! Du hast ernsthaft die Sexualitätsproblem. Ja, okay, ich finde Piggies toll. Was? Piggies. Piggies. Ja, genau wie Piggies Mrs. findet jeder toll. Ich rede von deiner anderen sexuellen Neigung. Ja, okay, ich stand auf Frauen, tut mir leid. Nein. Was? Apfel! Eins, zwei, Miles, warum? 6, 7, 8. Alter, okay, ich stand auf Frauen. Du Opfer! I don't know. Was, also, Hä? Was? Verdammt! Hafti Barbossa International. Wischi, wischi. Alter, egal in welchem Wischi, Haus. wischi, wischi. Immer wenn ich einen Stegen anmache, ist ein Stegentritt vor dem Fenster. Immer. Ja, Deal, Fenster, ne? Ah, ist noch geil. Immer. Egal, ich krieg's nicht normal an. Hey, toll, wo sind die Spinnenwebben? Ey, Miles, sein Haus sieht krass aus. Oh. Das kommt noch. Okay, so. Now I need some Glasscheibe. Nein. Glasscheibe. Warum ist meine Eisenspitzhacke so langsam? Seit wann sind Eisenspitzhacken so langsam? Ich habe Gold, wenn wir unsere Goldspitzhacke machen. Nein. Von wo hast du eigentlich das Gold? Ah, das habe ich mal gefarmt. Ah, okay. Und Ja. warum gehst du im Miles Gold? Er weiß es. Hä? Zuschauer checken es aber nicht. Ja. Das ist ein Geheimnis wie Fort Knox. Gibt's oder gibt's es nicht? Also nicht Fort Knox. Wie Fort Knox. Was ist wie Fort Knox? Ach, egal. Hey, Wie Fort Knox. Was ist das? Tja, das eben. Ja. Ah, Miles, Miles. Ja? Heute oben gang ich ins Konflager. Wenn du jetzt noch im Konflager wärst, würdest du auch mitkommen. Geil, Johann geht auch an. Hm? Ja. Schlauen für mich. Als Gruß. Erster Tag, also Ankunft, tusch, tusch, einen zusammengeschlagen, blödet. Jo, warum hast du das gemacht? Ah, ein Kollege hat gesagt, ich soll ihm so grüßen. Okay, Das finde ich sehr ich hab nochmal ein Bett gemacht für euch. Ich brauche einfach noch ein einziges Wolle. Eine einzige Wolle. Dann haben wir noch ein drittes Bett. Hallo? Ja. Darf ich eine Wolle von dir, Maxi? Nein, habe ich Wolle? Ja, eine einzige. Ich mache ein Nein. Bett draus. Nimm. Okay. Ich ernähre mich nur von Weed. Okay. Ist aber Cool. ungesund. Hä? Weil Was, 100% von der. Das ist Wenn so, du es Hast du gewusst, 100% von der heutigen Amokläufer haben schon mal Brot gegessen? Alte Scheiße, da bin ich auch. Ich weiß, ich habe auch schon mal Brot gegessen. Ja. Ich habe jetzt hure Schiss von dem. 100% von der Amokläufer haben schon mal geschnauft. Ich darf nicht Amok laufen. Okay, Miles. Alter! Da, der hat das Spiel verlassen. Why did you do Oh, okay, jetzt leckt's. Ah, nein, doch nicht. This is villager number 9. What do you say? This is villager number 9. Cool. This is villager number. Nein, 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 nein! Crafting. La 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 la. Every block in Minecraft come. Ich run. Zwei. Ich will Minecraft testen. Ach, egal. Jetzt bin ich solo. Nein! Oh! Jetzt wie solo. Oh! Ist nicht eingefallen. Was? Oh, ich habe geschrieben statt Rüsten und Rüsten geschrieben. Was? Anstatt was hast du was geschrieben? Rüsten. Hey, Anstatt was? go follow. Anstatt Rüstungen. Ah. Hey, go follow your rainbow. Hey, No. go follow your Rüsten. Weißt Achtung, Miles. Geh schnell weg. So, Danke. Okay. Du warst im Weg. Oh. Jugendschlägerei! Oh. Warte, ich hol Basketballschläger. Warte, warte. Alter, du schlägst mit Schild. Warte mal, wie wir noch einen Basketballschläger schlagen. Da. Alter, ich verhau dich Da, mit nimm den Schwertern. Basketballschläger, er liegt dort. Basketballschläger, komm. Okay, da komm jetzt. Ich hau dich mit Stecken ins Gesicht. Was, Alter, ich komme mit meinen Basketballschläger. Ich komm mit Ja. meinen Eisen. Ah. Arschloch, Alter, So Basketball. ne, Alter, Spastgesicht, Alter, was willst du? Wieso machst du Oh, das? du hure Bock. Alter, ich sag das deiner Mutter, wenn du nicht aufhörst. Ich hau dir ins Gesicht. Ich sag weiter, du bist da. Oh, du hast mir halb das Herz weggenommen, du Nuttensohn. Ey, du Junge, du hast Alter. mir Basketballschläger gemuckt. Du hast mir Basketballschläger gegeben. Welche Basketball? Du bist doch du, mein Basketball gibt keinen Schläger. Alter, sicher gibt's einen Basketballschläger. Ah, Maxi, seine Gehirn ist offline. Ja, ist es überhaupt schon online gewesen jetzt? Nein, Alter. Ey, warte mal, ey, ich muss rechargen. Ich muss etwas essen, ich hab Hunger. Maxi, seine Worte. Ey, du Sack, Alter, wir haben hier Essen. Oh, Junge, Junge! Ah, ich hab gewonnen, jetzt kannst du mir meine Hoden Du hast lecken. ein Suchaliert. Ja, dafür krieg ich deine XP, weil ich gewonnen habe. Scheiße, ich hab von dir so wenig gesammelt. Ich deine Eier jetzt. Ich kick deine Eier in Eier. Ey, was willst du eigentlich, du dumme Siech? Was erlaubt du dir eigentlich? Was soll der Scheiß direkt, Mann? Da, da. Geh zurück in deine Kosovo oder so. Jetzt gibst du mir ein Bier. Ich will Was Bier Bier? haben, ich hab gewonnen, ich darf Ich Bier hab kein haben. Bier, ich trinke nur Na, weißt du was, ich nehme jetzt einfach deine Schilder und schreibe an, Miles ist voll der Hund. Dann schreibe ich an, der Gino ist ein Blödi an. Gino ist nicht toll. Was sagst du denn, hä? Alter, du hast mich nicht. Ah nein, ich hab meine Jace wieder. Also, Kronk macht sehr tolle Videos. Ja. Miles ist voll der Hund, Alter, komm, gib komm. mir meine Jace wieder, Mann. Du kannst haben. Ey, Alter, sonst schlag ich dich mit Basketballschläger. Ah, ich hab meine Jace schon. Es ist nicht Basketballschläger, du dumme Kopf. Doch! Es ist Hör auf, du Michi! Basketballschläger. Du dumme, du hure Michi Grind, Alter, hör mal auf! Affengrind, Affengrind! Ich bin Amerikaner, aber trotzdem, ich rede trotzdem mit so Kosovo-Akzent, wie Alter, bist du. Ich hau dir ins Gesicht! Ich rede mit der Kosovo-Akzent, wie eine alte Kosovo-Mann. Du hast mir die Rose zerstört! Wie kannst du mir die Rose zerstören? Ich lass das nicht zu, dass du mir die Rose zerstörst! Ich hau deine Schwester, Alter! Alter, ich bin so froh, dass ich's Ich bin so froh, dass ich Fenster zu habe. Alter Junge, ich verschlag die Bruder. Ich hab keinen Bruder mehr, du hast mich Scheißegal, verschlagen. ich verschlag ihn trotzdem, Mann, ey. Ja, okay, ist gut, ist gut. Mir scheißegal, schau, was ich jetzt da schreibe. Hast du mir den Rest von meiner Hose? Gino ist voll Du hast schon zwei Rosen von mir. der Blödian. Du hast von Luke. Hast du noch meine restlichen Das ist in LP. Okay. Warte. So, da, Rosenbusch. Danke. Das ist trotzdem scheiße. Ah, du Nutte, hör doch auf! Das leidet uns. Alter! Zu geil! Was ist das gewesen, Maxi? Ich muss gehen, mit dank meiner verfickten Mutter. Wieso, was hast du angestellt? Keine Ahnung. Ja, nein, weißt du, komm, wir sagen noch zu dritt schnell bis morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Okay. Tschüss. Bis morgen. Ist gut. Nächste Ja, Woche. voll. Ja. Oder wie es auch Sorry, jetzt kommt. kommt aus dem Modus raus. Ja. Wir sagen, Also, bis morgen. Bis morgen. Morgen ist ein neuer Tag mit neuem Schicksal. Neue Länder zum Tschüss. in Tschüss. Ausland einwandern. Hier, komm mal her. Ich schlafe Tschüss. mit dir. Ah! Tschüss, tschüss. Tschüss. Ah, eine Glasscheibe, jetzt nicht mehr. Scheiße. Also bis morgen und nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss!